Hallo und herzlich willkommen zum Mittwochs-Update und zu den Update-News vom 20.09. und zur Geburtstagswoche 3. Was gibt es heute alles für euch Neues? Als allererstes gibt es, wie ihr es schon unter meinem Gesäß seht, das neue limitierte Paint Horse. Und dieses Paint Horse gibt es nur am Star Stable Geburtstag, wird aber nächstes Jahr auf jeden Fall wieder reinkommen. Ihr könnt es ab Level 1 holen, denn es befindet sich ja hier auf dem Eventplatz, nämlich genau hier vorne könnt ihr es euch kaufen. Und es kommt dazu natürlich auch noch ein Video über den Pferdekauf. Das Ganze kostet 850 Star Coins und ist jetzt für zwei Wochen verfügbar, nämlich genau bis zum 4. Oktober. Als weiterer Part von dem Mittwochs-Update gibt es ein weiteres Pferde von Jorvik-Rennen bei Chilermogadea in Südhof. Wie könnt ihr daran teilnehmen? Als erstes braucht ihr eines der Ponys, nämlich Gotland, Welch, Assateek oder Dartmoor-Pony und könnt dann für die nächsten vier Wochen dort ein Rennen machen, das euch 500 Pferde Erfahrung bringt. Einfach zum guten Chilermogadena gehen, habt ihr damit auch eine gelbe Quest auf der Karte, ist in Südhof und könnt ihr einmal pro Tag absolvieren. Soweit dann aber auch zum Update für diese Woche. Nächste Woche gibt es dann eine Quest bei Mario, der irgendwie anscheinend etwas mit seinem Teleskop beim Observatorium für uns im Pettoat. Denke ich mal, wird nicht so lang unter die letzte Woche vom Geburtstag sein. Also nochmal ein guter Moment, um alles zu machen, was ihr beim Geburtstag bisher noch nicht gemacht habt. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wie ihr das Update für diese Woche findet. Ob ihr es zu kurz findet, was ihr dazu gerne noch sagen wollt, gerne in die Kommentare. Lasst ein Like und ein Abo da. Und im Übrigen sollte auch noch eine Aktualisierung kommen des Desktop-Starter-Programms. Wir können also gespannt sein, weil das aktuell noch nicht vorhanden ist, wann StarSable dieses dann für uns verfügbar macht. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. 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 Ciao.